Servus, Glück auf und herzlich willkommen zu einem weiteren FC Bayern Taktikfuchs. Leute, ich zeige euch, wie meine Aufstellung gegen Paris Saint-Germain wäre und erzähle euch meinen Tipp und bin auf eure Tipps gespannt und auf eure Aufstellung. Und wie immer der Hinweis, bevor wir das tun, wenn ihr den Kanal noch nicht abonniert habt, abonniert sehr gerne den Kanal, ist völlig kostenlos auf YouTube und ihr unterstützt damit einfach, was ich hier so tue. Und damit rein in den Bums. Gut, Paris steht mit dem Rücken zur Wand. Steht noch schlechter in der Tabelle da wie wir aktuell. Ob das jetzt eine Rolle spielt für Paris, weiß ich nicht. Ob sie sich aufgrund dieser Situation hinten reinstellen können, weiß ich nicht. Ich denke, Paris wird auch noch die Spiele gewinnen, um unter die ersten 24 zu kommen. Ist halt die Frage, wie Paris das sieht, wie der Anspruch ist. Von daher schwer vorherzusagen. Interessant zu sehen wird sein, ob wir es hinbekommen, eine Mannschaft wie Paris dann halt auch so zu dominieren. Das wird mit Sicherheit nicht über die volle 90 Minuten machbar sein, ne? Weil Paris hat auch eine gewisse Qualität und hat auch gerne den Ball, macht gerne das Spiel, ähnlich wie wir. Deswegen kann es ein sehr wildes Spiel, ein sehr interessantes Spiel werden. Ich bin sehr gespannt. Ich schwank noch zwischen 3-1 und 4-2 für uns. Was den Tipp angeht, eins davon werde ich eintipseln im Tippspiel. Ich gehe schon davon aus, dass wir das Spiel gewinnen werden. Wir spielen zu Hause. Wir wissen, dass der eine oder andere Spieler da nochmal ein bisschen Motivation mehr hat in der Champions League. Grüße gehen raus an Leroy Sané. Bei mir wird er nicht starten, so viel kann ich euch schon mal verraten. Okay, ja, im Tor hat man es ja mal wieder verpasst, mal Daniel Peretz irgendwie da reinzubringen. Ob Manuel Neuer gehemmt ist, ob er richtig fit ist, werden wir wohl gegen Paris Saint-Germain sehen. Ich denke nicht, dass er da keine Torschüsse bekommen wird. Es könnte sehr gut sein, dass es auch ein Spiel ist, wo ein Torwart für uns wichtig ist. Ja, dass er halt uns vielleicht mal im Spiel halten muss, je nachdem, wie wir anfangen. Paris wird mit Sicherheit seine 2, 3, 4 Chancen bekommen. Ja, da gehe ich fest von aus. Allein schon aus dem Grund, dass ein Palinja nicht da ist für die Zentrale. Ja. Wenn es nicht sogar mehr Chancen werden. Von daher wird Manuel Neuer eine wichtige Rolle einnehmen müssen. Und ich bin gespannt, ob er die Form hat, ja, um uns da zur Not auch mal im Spiel zu halten. Ne? Gut, von daher Manuel Neuer natürlich. Ihr könnt es natürlich jetzt schlecht in Daniel Peretz in dem Spiel da reinwerfen, ohne ja, sämtliche Abstimmung, sonst was. Die Chance hat man leider vertan im letzten Spiel. Aber gut, da sind wir ja auch gewohnt. Innenverteidigung stellt sich ja eh von alleine auf. Ja. Da gibt es auch gerade absolut gar nichts dran zu meckern. Ob die Innenverteidigung wirklich so stark ist, wie wir die letzten Spiele den Eindruck haben, werden wir auch spätestens am Ende dieser 3 Spiele sehen, weil dann folgt noch Leverkusen und Dortmund. Aber ich denke, selbst Paris ist da schon Gradmesser, um zu sagen, jo, die sind so stark, die sind so stabil, die haben diese gute Form, wie wir sie ihnen in den letzten Spielen attestiert haben. Aber das waren auch keine Mannschaften, die so eine Qualität dann nach vorne haben, wie es Paris hat. Wir werden sehen. Gut. Rechtsverteidigerposition. Ich bringe Guerrero. Ey. Warum? Conny Leimer. Nimmt es mir nicht übel. Conny Leimer defensiv als Rechtsverteidiger ist eine Katastrophe. Ist einfach eine Katastrophe. Ja, wenn ich sehe, dass der jede Flanke dazu lässt. Ja, auch ein Guerrero ist jetzt kein Defensivwunder auf dieser Position. Ob ein Sacha Boe schon so weit ist, weiß ich nicht. Könnte vielleicht sein, dass ein Kompanie ihn reinwirft. Ich kann es mir aber eigentlich nicht vorstellen, aber wir nehmen ihn natürlich mal als Alternative hier rein. Wir können natürlich auch einen Eric Dyer hier schon mal mit reinnehmen, ja, falls irgendein Innenverteidiger irgendwie angeschlagen sein sollte oder sonst was. Ist natürlich der Eric die erste Alternative. Auf der linken Seite kommen wir um Davis gerade nicht rum. Liegt natürlich auch daran, dass man auch da es versäumt hat, einen Arzt mal aufzubauen, ja, und in diese Mannschaft zu integrieren. Aber das wird wahrscheinlich nicht nur sportliche Gründe haben, aber das geht jetzt hier an dieser Stelle zu weit. Ja, und Davis macht es gerade ja jetzt nicht schlecht, auch wenn das letzte Spiel eher so mittel war. Auch er muss jetzt wieder eine Leistungssteigerung
zeigen, erst recht mit den finanziellen Ansprüchen, die er bei uns, aber auch bei seinen angeblich so vielen Vereinen, die an ihn interessiert sind, stellt, muss er dann jetzt in so einem Spiel auch mal Taten folgen lassen. Gut, dann kommen wir natürlich zu der schwierigsten Geschichte. Das ist natürlich unsere Zentrale. Kimmich ist alternativlos, einfach weil es keine anderen Spieler gibt. Ja, und bei mir würde ein Conny Leimer neben ihm auflaufen und nicht in Leon Goretzka. Wobei man natürlich sagen kann, ja, das ist vielleicht eher ein Spiel für Leon. Oder eher ein Spiel, wo Leon ein bisschen glänzen kann, weil ich denke, Leon wird seine Räume kriegen gegen Paris. Ich glaube nicht, dass Paris sich durchgehend hinten reinstellt. Oder wir es schaffen, Paris, sagen wir es anders, wir es schaffen, Paris durchgehend hinten auch festzumachen. Ja. Und da, ja, sehe ich einen Conny Leimer als den stärkeren Spieler an, was das Gegenpressing anbelangt. Ja, gerade weil Kimmich auch eine Nulpe ist im Gegenpressing. Und dann könnte Kimmich sich einfach mal ein bisschen zurückhalten, ne, dass der Raum hinten ein bisschen mehr zu ist und Conny Leimer vorne für 2 läuft. Ja, deswegen wäre meine Wahl Conny Leimer in der Zentrale. Ich bin sehr gespannt, wie es ein Winnie macht. Ich habe die Befürchtung, dass er einen Conny Leimer als Rechtsverteidiger aufstellt und ja, entweder an Goretzka festhält oder gar an Guerrero hinstellt in die Zentrale. Ich bin sehr gespannt. Das ist auf jeden Fall eine Position, die wichtig sein wird für Paris und die auch interessant ist. No, wir werden es sehen. Ich meine, vielleicht hat er die Eier oder meint, Boye ist gefestigt genug und bringt einen Boye und Guerrero spielt da. Und ja, wir werden sehen. Das ist auf jeden Fall eine interessante Personalie. Ansonsten sind ja eigentlich nur noch die Außenpositionen interessant. Der Rest stellt sich von alleine auf. Ich denke, ohne Musiala geht bei uns relativ wenig, was die Zentrale anbelangt. Ja. Und vorne ohne Heavy wären wir wahrscheinlich ein stumpfes Messer. Ja, da muss man ja immer ganz klar sagen. Gut, damit sind wir wieder bei den Außenpositionen angekommen. Das sind ja die interessant sind. Ich weiß nicht, wie es aussieht mit Matistel. Ja, ob Bertha nur ein Schlag, das sollte jetzt auch nicht so lange gedauert haben. Dann wäre natürlich Tell die Alternative für Heavy. Natürlich ist Thomas Müller die Alternative für Musiala. Steht ja außer Frage. Leon Goretzka ist die Alternative für. Wo ist er? Für Kimmich oder für Leimer, wenn da irgendwie was sein sollte. Ja. Gut, damit sind wir bei den Außen angekommen. Ja, bei mir auf der rechten Seite, Leute, ich brauche es nicht erwähnen, oder? Gehört ein Michael hin. Ohne Wenn und Aber. Wenn was geht, wenn was schnell geht in den letzten Spielen, war es entweder durch die Mitte über Musiala oder durch Michael über die rechte Seite. Ja. Und deswegen würde ich auch einen Guerrero aufstellen, weil Guerrero mit Michael auf jeden Fall bisher besser harmoniert hat, wie es ein Conny Leimer getan hat, meiner Meinung nach. Ja. Ja. Man könnte jetzt darüber reden, ja, ist Champions League-Spiel, da hat Leroy Bock, wir stellen Leroy auf links. Sehe ich nicht. Von daher ist er die Alternative für Michael. Ja. Warum sehe ich es nicht? Weil er da super wenig eingespielt ist, was die Defensivarbeit anbelangt. Und auch mit Fonzie Davis. Ja. Ich würde wahrscheinlich auch mit dem Koman anfangen, auch wenn das die Startelf ist vom letzten Mal. Und ich davon ausgehe, dass ein Company sehr wahrscheinlich wechseln wird und mit Gnabry und Sané anfängt. Ja, könnte ich mir sehr gut vorstellen. Bei mir würden auf jeden Fall Michael und Koman anfangen. Warum? Weil King ein bisschen mehr die offensivere Variante ist. Ja, Gnabry arbeitet mehr mit nach hinten, ist ein bisschen der defensivere Part. Ich hoffe einfach auch bei Koman, es geht gegen Paris. Ja, es ist ein Jugendclub, da ist er eh immer heiß. Ich würde diesen Faktor nutzen. Haben wir auch im Champions League-Finale damals gesehen. Von daher würde ich auf den Faktor jetzt nicht verzichten. Von daher würde ich mit dem Koman anfangen. Und Koman hat aufsteigende Form, auch wenn im letzten Spiel so der letzte Touch gefehlt hat, aber das hat bei fast jedem gefehlt. Von daher würde ich ihm da jetzt gar nicht so den großen Vorwurf machen. Haben wir ja auch nicht gemacht in der Bewertung. Und von daher würde ich mit dem King anfangen. Du
kannst dann immer noch, du kannst in der Halbzeit wechseln, du musst ja nicht jedes Mal bis zur 70., 80. Minute warten. Ja, wenn derjenige keine Leistung bringt, dafür haben wir 4 Außenspieler. Wenn du einen Tell mit reinnimmst, haben wir 5, wenn du Ibrahimovic mit reinnimmst, haben wir 6. Also da muss man halt einfach auch mal frühzeitig wechseln. Ja, Punkt. Aber ich denke, ein Coman wird sehr, sehr motiviert sein, wie immer gegen Paris. Und von daher würde ich mit dem Coman anfangen. Und Gnabry ist die letzten Leistungen, die wir gesehen haben, war jetzt auch nicht so, dass man sagt, oh jo, er ist auf jeden Fall stärker wie ein Coman. Ja, auch Coman ist jetzt keine Legende da in der Offensive. Da brauchen wir auch nicht drüber reden. Ne? Das ist eine Position, wo wir auf jeden Fall Verbesserungspotenzial haben für die Zukunft. Aber aktuell haben wir diese beiden Spieler und müssen uns zwischen den beiden Spielern entscheiden. Und da hat mir das Zusammenspiel mit Coman und Davis auf jeden Fall einen Tacken besser gefallen wie mit Gnabry und Davis. Wobei man sagen muss, wenn Gnabry auf dem Feld ist Davis noch offensiver. Ja? Was sich in Gnabry dann öfter fallen lässt. Weiß ich nicht, ob ich das so gut finden soll gegen Paris. Von daher finde ich es schon besser, wenn dann Fonsi nicht ganz so offensiv ist, aber King da ist, der da eher in diese offensive Posi reingeht. Ja, von daher denke ich, wäre Davis Coman die bessere Startformation erstmal. Aber das ist natürlich alles Ansichtssache. Wie wir sehen, haben wir wie immer reichlich Alternativen, gerade vorne. Durch den Sacher haben wir natürlich jetzt auch wieder hinten eine Alternative. Ja. Ob er jetzt schon fit ist, ich kann es mir nicht vorstellen, dass ein Beni ihn da jetzt reinwirft in die Startformation. Sollte irgendwas passieren, wird er eine Alternative sein, definitiv, aber ich glaube nicht, dass er in der Startformation steht. Ich denke, da wird man noch ein bisschen behutsam ihn die kommenden Spiele ranführen, dass er dann über die 90 Minuten gehen kann. Ja, das wäre meine Aufstellung. Ich bin sehr gespannt, wie die Aufstellung sein wird. Ich denke, die Viererkette, ja, wahrscheinlich wird ein Conny Daimer für einen Guerrero starten, könnte ich mir vorstellen. Und wie gesagt, ich gehe davon aus, dass ein Sané und ein Gnabry starten werden. Obwohl vielleicht denkt sich Vinny auch, er nimmt den Coman-Faktor mit. Von wegen Paris, Jugendverein und so. Schwer zu sagen. Vielleicht wird es aber auch dieselbe Aufstellung, wie ich sie gerade hier hingezimmert habe. Wer weiß. Obwohl, ich kann mir nicht vorstellen, dass er einen Conny Daimer in die Zentrale stellt. Da wird wahrscheinlich ein Leon mit auflaufen. Weil das Eingespielte, was ein Goretzka mit einem Kimmich hat, verstehe ich auch schon, ist schon ein Faktor, ja. Aber war das so überragend die letzten Jahre? Ich denke nicht. Ja, also von daher. Es wird interessant zu sehen sein. Leute, das war's von meiner Seite. Haut mir gerne eure Tipps in die Kommentare. Ich gucke, dass ich es schaffe, vorher noch reinzuschauen. Und ansonsten wünsche ich uns natürlich ein schönes Spiel. Ja? Im Idealfall mit dem Sieg für uns. Und dann ist noch alles drin auf die Top 8 bezogen. Aber wichtiger für mich ist einfach, dass wir an die Leistung anknüpfen und dann bin ich eigentlich auch guter Dinge, dass wir den Bums mehr oder weniger erfolgreich gestalten werden. In diesem Sinne, rot-weiße Grüße gehen raus. Habt einen schönen Dienstag und abends ein schönes Spiel. Bis dann. Tschüssi. Vielen lieben Dank für euren Support hier auf dem Kanal. Und in diesem Sinne, gute Freunde kann niemand trennen.